Ah! Scheiße, der geht ins Turm. Nein! Oder so, dass ich es nur bekommen habe. Wenigstens nicht den Depp und den Geist. So welche hätten sie eigentlich verdient, gell? So welche hätten sie den Depp und den Geist verdient, aber nicht so welche, die das ein Tor so... Ich sag auch nicht, dass wir den immer verdienen. Oh Gott, beim King schon wieder. Alex... Ach so, jetzt kannst du den Pass ja nicht annehmen. Ich bin der Tag mit Dovakin. Ich bin der Tag mit Dovakin. Ah, ich bin der Tag mit Dovakin. Dragon Ball! Ich bin der Tag mit Dovakin. Dragon Ball! Silver Ball! Boah! Boah! Ah nein! Und den noch schön aufgelegt. Ah, hättest du mich nicht berührt, wenn ich die Typen habe. Ja, ich hab dich so schlecht gesehen, sorry. Alles klar. Nein! Alles klar. Was war das? Das musst du erst mal schaffen. Sowas musst du erst mal schaffen. Nein, warum kommt der da? Ah! Du warst schon da. Ah! Boah, der kriegt die Bälle aus dem Winkel. Das ist da, Mann. Schau, was du gemacht hast. Du hast dir immer wieder den Torraum hochgeschnuppst. Hahaha! Der ist noches hin. Du hast einen Winkel, oder? Oh, du hast einen Winkel. Oh, du hast einen Winkel. Ich bin fast bestimmt Quadrant-Poncentrum. Losadisiere Boahsens? Oh, du hast einen Winkel. Notre-P trending werden Jillianstadt-Cifben. Oder DA-Kritte! Das müssen wir halten. Gut. Alles klar, haben die entlackt, das gibt es nicht, das stinkt so. Das stinkt so. Vor allem der Herr Tiltman carryt den voll. Geh weg. Ah, das ist mir angespürt. Jetzt krieg ich niemanden freigeschlackt dafür. Shit. Wow. Wow. Ja. Ich fahr. Ja. Komm zurück. Nein. Alles klar, sein Glück muss man haben, Mensch. Fuck. Fuck. It's over, Anakin. I have the high ground. You underestimate my power. Don't try it. Wow, dann prallt der noch am Fass noch nicht. Ich glaub. Was ist das gerade? Was ist das? Was ist das? Hast du den? Leider nicht im Tor. War gar gewesen. Ups. Ich fahr auch zurück mal. Schön! Schön! Nice! Ja! Geil, das Tor, Alter! Was war das? Für ein Spiel! Zehn Sekunden, drei Tore sag ich dir da! Alter! Alter! Die waren echt gut! Die waren echt gut!